Sehr gut. Danke, Ada. Müssen mer paar da weg, gell? Und wie immer, das schönste Wetter. Ist da noch irgendwas auf Draht? Ui. Gusch, ich bin net da. Ist da? Ah, da sind Teile von Flieger. Na gut. Teile von Flugzeug. Ah, da hinten müssen mer aa noch hin. Ach, herrlich, oder? Robco Vertriebszentralius. Rein da mit uns. Überlegen wir grad, was können mer dann noch da im DLC machen? Schauen mer mal. Vielleicht wieder mal ein bissel Siedlungspflege. Danke, Spiel, fürs Ruckeln. Wenn ich einen Staubsaugeraufsatz hätte, könnte ich hier für Ordnung sorgen. Mei. Jetzt fangt sie auch schon damit an. Sie ist ja so, naja. Vorkriegsgeld. Wir müssen uns dringendst a Kastl machen. Au! Wir müssen uns dringend irgendwo a Behältnis machen mit Vorkriegsgeld. Wir werden das brauchen. Für Nuka-World Money. Hoppala. Da ist ein Hämmerchen, das nehmen wir uns mit. Okay. Jetzt kann ich nur hoffen, dass es nicht verbuggt ist. Benutzt das. Türen sin überhaupt net übertrieben, oder? Naja. So, stopp den Mechaniker. Ja, ja, was is, wird die Reparatur zu teuer. Is ja logisch. Roboter erkannt. Öffne Sicherheitstüren. Danke, Ada. Keine Biosignale erkannt. Weitergehen. So. Aber ich bedanke mich bei dir, Ada, dass du mich permanent auf die Seiten schiebst, wie's da grad passt. Wirklich, ich bin sprachlos, ich bin begeistert. Cool. Vielleicht lohnt sich dieser ganze Aufwand auch. Ja, ich muss den Scheißdreck ja net machen. Du kannst dich dem Herrn auch selbst stellen. Ah. Rally. Okay. Level 0. Likely, okay. Was haben wir da gehabt? Levels. Robots. Na, das kann's net sein. S, U, C. Na, das is aa net. Geschafft. Jetzt da. Ah. Fehler. Elektrische Störung der Sensoren. Na bitte. Sensoren deaktiviert. Hätt ma das aa geschafft, irgendwie. So, da auße. Na komm, mein Gott, na, dieses Tor. Dieses Schloss. So. Das wär's. Ich werde alles tun, um Ihre Sicherheit zu gewährleisten. Habt ihr das gehört? Ja. Das werden Sie brauchen. Finden Sie, wohin Sie sind. Das war hoffentlich der letzte. Hinter dir, Ada. So gesehen. Au. Nemm ma mit. Haben wir da noch irgendwas über? Nö. Passt, weiter geht's. Brauchen wir alles net. Scanne das. Der Produktionsflügel. Nimm mit. Munitionskiste. So. Geschafft. Bam, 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 bam. Ada. Vorsicht, Ma'am. Ich glaube, wir sind nicht allein. Ich weiß, dass ma net alaa san. Okay, mal zwischenspeichern. Ganz wichtig. Eine Zeitung, ein Skelett, Babette. Wenn Sie da draußen sind, finden wir Sie. Ja, viel Spaß, Ada. Wechsle in den Suchmodus. Lass es bitte. Bringt nur. Netter Versuch, Arschloch. Protokolle aktivieren. Ja, so geht's natürlich aa. Gut, muss ich das anders sagen. Du dumme Nuss, du. Farms. Bin drin. Quiet. Ah, schau. Einen Kaugummi. Mit dem werden wir jetzt MacGyver spielen. Ich schlage vor, wir nehmen so viel mit, wie wir tragen können. Ja, natürlich. Bam, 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 bam. Ah, okay. Was für e Sudellurch sucht denn da umetum? Oder ludelt denn da umetum? Ah. Das bringt uns alles Kohle, so gesehen. So. Ah, das is e Cola, schau, der will was sagen. Ich trau mir was. Und die Cola rettet uns jetzt bestimmt. Na, kommst du? Hey Gott, na. Also die KI von dem Spiel, die is ja wirklich schon out of order. Ich habe etwas entdeckt. Das werden Sie bereuen. Wow, sie is ein Killerweib, ehrlich. So. So. Bitte entschuldigen Sie, aber ich habe Sie verloren. Boah. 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 Also ohne Power-Rüstung bist du rundhin. Bist du deppert? Bap, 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 bap. Oh! Was? Wie, wer, wo? Au, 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 das tut weh. Und die Ada kann grad net. Wo, jetzt kann sie. Oh. Den hammer zlegt, den hammer zlegt. Das müssen wir mitnehmen. Boah. Oh. Bam, bam, bam. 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 Oh na. Weg, Ada. Sehr gut. Ich bin da bissel sehr, ja. Na ja, wenigstens die Drogen sind intakt geblieben. Okay. Ah, das ist der Raum. Okay. Ja, das nutzt uns jetzt eh nix mehr. Hä? Oh. So, hab ich mich da grad selber eingesperrt.